Herzlich willkommen. Hier bin ich am bereits 4. Webinar mit dieser Räumlichkeit von der Aqua 4D Water Solutions in Sieders mit einem extrem spannenden Thema. Und zwar geht es um Bakterienentwicklung, Bakterien in Trinkwasserleitungen. Braucht man dafür das tatsächlich die Chemiekeule oder gibt es eine Alternative? Dann haben wir eine ganz wichtige Aussage. Desinfektion ist nicht gleichbedeutend mit Reinigung. Also wenn man desinfiziert, heisst das nicht nur das Putzen. Zum Beispiel ein Pseudonoma, das wir sehr häufig im Trinkwasser haben, oder eben ein Legionella, das man im Gebäudesektor kennt, wo immer, wenn es abtötet, das Endotoxin, also ein toxisches Endprodukt entsteht, stellt gewisse Gefahr. Und darum muss man sagen, die überlebenden Bakterien und vor allem der Biofilm, wenn es so ein Endotoxin, ein abgetötetes Restprodukt, in einen Biofilm geraten, kann das nachher auch zu Kolonieverschiebungen führen. Also das Bakterium, das relativ harmlos ist, kann plötzlich ganz eine andere Art entwickeln in dem Biofilm, die dann eben unter Umständen sehr aggressiv werden kann. Und vor allem mit pathogenen Bakterien ist das eine riesige Nahrungsquelle, also pathogene krankheitsbildende Keime. Und dann muss man natürlich sagen, das, was wir vorher gesagt haben, die mikrobiologische Analyse betreffend immer nur die Bakterien, die sich im Wasser sind, aber nie, wie viel Biofilm das in einem Leitungssystem ist. Und der Biofilm ist ja an und für sich das Problem, das entsteht. Das heisst, in einem Biofilm gibt es die Bakterienentwicklung, die Vermehrung. Ja, also wir haben ja, vorhin habe ich gesagt, wie eigentlich sich da so der Biofilm aufbaut. Das fängt mit einer elektrische Anziehung von Plus- und Minuskräften an. Und da sehen wir jetzt da links so einen symbolischen so einen Biofilmknolle. Und als erstes ist es so, dass das Wasser wird ja durchgehend in seiner Struktur verändert. Auch das Wasser im Biofilm. Biofilm ist ja zu, ich glaube, 98 oder 95% Wasser. Genau. Und das wird die Schwingungen, die gehen bis an die Leitungswandungen her. Und durch die Umpolung von diesen elektrischen Kräften, anstatt dass das organische Material angezogen wird, wird es nachher abgestoßen, oder? Wir haben letztens einen Reaktor, müssen Reaktorrohrdichtung am Ende zum Kopf auswechseln und dann hat man die Chance gehabt zum Auftun, ein Pfister. Und dort hat man eindeutig, das Rohr war noch wie neu, also das ist jetzt immerhin schon 4 Jahre drin. Das Rohr, das Mantelrohr ist immer noch sauber, wie man es installiert hat. Ja. Und früher, wo man Kerkel von dort reinkam, ist also das nur ganz verkalken gewesen, oder Biofilm drauf gehabt, wie ein Wasserleitungsrohr innen ausgesehen. Und zugleich haben wir natürlich mit dem Marco von dort keinen Beschlag mehr gehabt vom Quarzglas, das die Lampe schützt. Dort haben wir absolut sauber, seit wir das Aqua 4D vorher schalten. Wir haben jetzt sehr viel erzählt, was das Aqua 4D kann, aber wir können es euch beweisen, indem man Endoskopie macht. Hier haben wir zum Beispiel mit Garner zusammen in 2 Parallelstellen mit den genau gleichen Voraussetzungen hier ohne das Aqua 4D, wo sich innerhalb von sehr kurzer Zeit, du bist ja übrigens auch da dabei gewesen, der Biofilm bildet, und das sieht man ganz schön in dieser Leitung. Da haben wir innerhalb von kürzester Zeit einen Eintrag von Bakterien. Und in einem Parallelstall haben wir das Aqua 4D drin. In einer genau gleichen Zeit sieht man, dass wir hier absolut saubere Leitungen haben. Das sind rund 3 Monate später, also gut 3 Monate später ist das gewesen. Und ja, das sollte eigentlich Fachleute vom Stuhl hauen. Von Haus aus bin ich Ingenieur Agronom, ETH. Und somit auch mit einer gesunden Skepsis ausgestattet. Summa summarum tue ich das auch immer unserer Kundschaft oder mehr in der Beratung so formulieren. Wir schauen das eigentlich als wie eine Produktivitätsversicherung an. Wenn man die Investition auf 10 Jahre abschreibt, dann hat unser Kunde mit der Investition von 200 plus Franken pro Jahr eine Produktivitätsversicherung, dass er auf Jahre raus keine bösen Überraschungen erlebt, die sonst mit grosser Wahrscheinlichkeit eben eintreten können. Und dann haben sie das Vergleichen behandelt und unbehandelt. Und wenn man jetzt die Kurve dort anschaut,
dann sieht man eigentlich die ganz genaue Messung von diesen Wissenschaftlern zeigt, dass wir dort in dem Fall bei dieser CFU-Methode 65% Reduktion vom Biofilm hatten. Mit der anderen Methode, der BSA-Methode, haben sie 74% Reduktion festgestellt. Jetzt und wir haben hier Aussagen jetzt von dem technischen Leiter von der Abteilung. Die Wirkung des Aqua 4D gegenüber unbehandeltem Trinkwasser ist klar erkennbar. Die elektromagnetische Wasserbehandlung mit Aqua 4D ist sogar einer chemischen Behandlung mit Wasserstoffperoxid überlegen. Das ist doch eine Aussage, wo, ja, kannst du dir nicht stellen. Ja.